Ich zeig eich in dem Video ganz kurz, wie ma's schafft, mit einem Blasinstrument, Flügelhorn, Klarinette, Trompete, zur Steirischen dazuüben. Bevor ma das kurz erklären, wie das klappt und wie das läuft, kurz a Lied: „Drum san mer Landsleit“. Der Christian is immer a Beispiel, weil alle widder kommen Schüler zu mir, ich unterrichte eigentlich die Steirische Harmonika, aber alle widder is die Frage, wie kann ma mit einem Blasinstrument zur Steirischen dazuspielen? Meistens gibt's keine Noten für die Lieder, Sternenhimmel, Bauerl, da gibt's meistens keine Noten und dann, wie spielt ma dann dazu? Und da is eben die Möglichkeit, dass ma's nach Gehör trainiert, also ohne Noten. Das war auch mein Wunsch, dass ma wieder so das spielt wie ganz früher, dass ma zusammenkommt und wo dazuspielt, ohne Noten. Weil alle heißt's, hast Noten und so. Gitarre, Kontrabass, ganz egal welches Instrument. Man kann das eben trainieren nach dem Gehör, gleich mal mit der Steirischen. Und das möcht ich ganz, ganz kurz zeigen heut. Christian spielt seit einem guten halben Jahr jetzt am Flügelhorn. Du lernst den mit den Videos auch. Genau. Also das sind eigentlich Videos für die Steirische Harmonika, aber man kann eben auch mit dem Flügelhorn das trainieren, das dazuspielen. Und wie machst du das ungefähr? Wie klappt das, dass du dazu trainierst? Ja, das System ist eigentlich wie auf der Steirischen, ja. Ich fang mit einem leichten Lied an, auf Übungstempo, ganz langsam, dann suche ich mir ein bisschen die Töne zusammen und dann übt man so dahin und man wird dann schon immer besser, dass man sofort dann einmal trifft. Genau, Christian hat gesagt, am Anfang ist es für ihn mit der Stimmung B als Des, weil man sich einfach ein bisschen leichter tut. Dass man einfach einmal ganz ein einfaches Liedl nimmt von der Seite, Zirchfuchs, wir haben da 200, 300 Lieder drauf. Dann macht man ganz einen einfachen Start, da sind drei Griffe. Und mit jedem Lied hört man dann besser, es sind ja im Grunde immer wieder die gleichen Töne. Und wenn's da irgendwen habt, einen Kollegen, der was Flügelhorn irgendwas spielt, zeigt ihm die Seiten und vielleicht auch ganz kurz, ich zeig euch das kurz. Einfach, da haben wir zum Beispiel, da kommen alle Lernvideos, da sind dann die ganzen Stücke drauf. Und zum Beispiel, wenn wir jetzt sagen, Hanslwalzer, mit einem einfachen starten. Genau, und dann haben wir da Original, Übungstempo und da tun wir das Original rein. Ganz, ganz wichtig, verwende immer die Loops unter dem Video. Eins. Genau, und dann Original. Zwei, drei. Genau. Im Grunde, die Fingersätze braucht man ja da nicht sehen. Es geht eigentlich nur um das, dass man's hört und dass man einfach mit dem Flügelhorn trainiert, dazuspielen. Und das ist echt ein super Training, ganz egal mit welchem Instrument. Ob man da mit Gitarre mitspielt, mit Kontrabass, man kann sich jedes Lied dann eben schneller machen. Man kann sich jedes Lied schneller machen, langsamer machen. Man kann dann einfach mittrainieren, das läuft durch in der Schleife 1000 Mal, total sauber gespielt. Und das ist eigentlich, finde ich, zum Trainieren für so ein Instrument super, ja. Weil man vor allem auch muss einen Ton halten, man muss sauber mitspielen, man hört, wenn man falsch ist. Ja. Und das ist echt cool. Also, trainiert das, ja, und fleißige Übung.